Amen. Que le Seigneur nous prépare, que le Seigneur puisse nous communiquer quelque chose au travers de ce moment. Möge der Herr uns vorbereiten, uns etwas vermitteln durch diese Zeit jetzt. Comme Papa Moïse l'a dit tout à l'heure, nous sommes en train de traiter le thème des influences de ce siècle sur la foi chrétienne. Wie Papa Moïse gesagt hat, also unser Thema in diesem Quartal ist einfach die Einflüsse dieses jetzigen Jahrhunderts auf unserem Glauben. Alors je pense qu'il serait bon qu'on se remémore ce qu'on a déjà appris. Und ich denke, das wäre gut, wenn wir uns erstmal erinnern an das, was wir schon gelernt haben. Moi, je n'ai pas été présente à tous les enseignements, mais ce que j'ai relevé, c'est Also ich war nicht anwesend bei all die Lehren, aber was ich für mich behalten habe, ist Folgendes. Papa Didier, le pasteur, nous a parlé de la façon dont nous agissons aujourd'hui. Nous voulons être connus au lieu de présenter Christ. Der Pastor hat uns erzählt, wie wichtig für uns heutzutage ist, einfach uns einen Namen in der Welt zu machen, anstatt Christus vorzustellen. Nous présentons l'évangile de prospérité parce que nous voulons être mis en avant. Wir stellen das Evangelium der Prosperität vor, weil wir einfach nach vorne gebracht werden wollen. L'ancien Le Maleux a continué en nous décortiquant les traits de caractère qui seront les traits de la fin. Und der älteste Le Maleux hat weitergemacht, indem er einfach die Zeichen der Endzeiten sein werden, also einfach alles, was negativ in der Menschheit sein wird. L'égoïsme, ainsi de suite, qui nous a présenté en détail. Vom Egoismus bis zu allen anderen Punkten, die er tief ins Detail erklärt hat. Maman Nina nous a parlé hier de l'influence de ce siècle sur la famille. Und Mama Nina hat uns am Sonntag über den Einfluss dieses Jahrhunderts auf die Familie erklärt. Elle nous a dit l'importance de pouvoir prendre nos responsabilités dans la vie de nos familles. Und sie hat uns ermahnt, wirklich unsere Verantwortung in unserem Familienleben zu übernehmen. Alors tout ceci plante un peu le décor de ce que nous vivons. Quel est notre contexte actuel? Und dies alles schafft einfach den Rahmen, in dem wir aktuell leben in diesem Jahrhundert. Une pression sociale énorme. Der soziale Druck, das sehr, sehr stark ist. Le test de Maman Nina, qui n'a pas le portable? Tout le monde a un portable. Also bei Mama Nina hat sie doch schon gefragt, wer hat kein Handy? Alle haben doch ein Handy. Tout le monde veut prospérer, tout le monde veut atteindre un objectif, tout le monde court. Alle wollen ein Ziel erfolgreich sein. Alle wollen etwas in ihrem Leben erreichen. Jeder ist immer nur am Rennen, gestresst. En même temps, nous aimons le Seigneur et nous voulons le servir. Gleichzeitig lieben wir den Herrn und wollen ihm dienen. Et nous prenons des engagements Und wir nehmen Verantwortungen, que nous ne sommes pas en mesure d'accomplir véritablement parce que nous courons pour atteindre d'autres objectifs en même temps. die wir nicht in der Lage sind zu erfüllen, weil wir einfach hin und her gepresst sind und verschiedene Ziele gleichzeitig erreichen wollen. Alors, je voudrais qu'on aille dans Daniel 1 pour regarder un jeune homme. Und deswegen möchte ich, dass wir zum Buch Daniel Kapitel 1 gehen, um einen jungen Mann zu betrachten. Qui veut bien dans l'assemblée lire Daniel 1? Wer möchte gern in der Runde Daniel 1 lesen? Je t'en prie. Le chapitre 1, oui, commence, je dirais, stop quand nous serons arrivés. Amen. Tu peux d'abord t'arrêter là-bas. Im 3. Jahr der Regierung Joachims, des Königs von Juda, kam Nebukadnezar, der König von Babel, nach Jerusalem und belagerte es. Donc vous voyez, un roi païen
Also ein heidnischer König est venu annexer le peuple de Dieu. kam und brachte in Besetzung das Volk Gottes. Continue, s'il te plaît. Amen. Also, und der Herr gab Joachim, den König von Juda, in seine Hand und einen Teil der Geräte des Hauses Gottes. Und er brachte sie ins Land China, in das Haus seines Gottes. Die Geräte brachte er in das Schatzhaus seines Gottes. Donc ça m'a choqué un petit peu particulièrement. Also es hat mich ein bisschen schon schockiert. Non seulement le Seigneur a livré son peuple entre les mains d'un païen, Nicht nur hat der Herr sein Volk in den Händen eines Heiden ausgeliefert, mais même les ustensiles qui servaient au service de l'Éternel ont été pris pour aller mettre dans la maison d'un Dieu païen. aber auch die Geräte des Haus Gottes wurden mitgenommen, um in dem Haus von einem heidnischen Gott gebracht zu werden. Je ne sais pas comment vous le comprenez pour vous, mais c'est une défaite cuisante, moi, je trouve personnellement. Ich weiß nicht, wie ihr das ansieht, aber für mich ist es einfach eine schlimme Niederlage für das Volk Gottes. Ce qui était saint a été traduit, a été mis dans la boue. Was heilig war, wurde einfach in Leben gebracht. Tu peux continuer, Vanessa. Amen. Amen. Und der König befahl dem Aschpenas, dem Obersten seiner Hofbeamten, er solle einige von den Söhnen Israel bringen, und zwar vom königlichen Geschlecht und von den Vornehmen, junge Männer, an denen keinerlei Makel sei, von schönem Aussehen und Verständnis in aller Weisheit, gebildet und von guter Auffassungsgabe. Und die somit seien im Palast des Königs zu dienen, und man solle sie Schrift und Sprache der Chaldäer lehren. Donc on a pris la crème de la crème du peuple de Dieu. Also man hat einfach die Milch von dem besten Milch vom Volk Gottes genommen. Ceux qui sont sans défaut, qui sont purs, qui sont intelligents. Diejenigen, die fehlerfrei sind, die rein sind, die intelligent sind. On les a pris et on les a mis à Babylone. Man nahm sie und brachte sie zu Babylon. Tu peux continuer, Vanessa. Amen. Und der König bestimmte ihre tägliche Versorgung von der Tafelkost des Königs und von dem Wein, den er trank, und dass man sie 3 Jahre lang erziehen solle.
und nach deren Ablauf sollten sie in den Dienst des Königs treten. Und unter ihnen waren von den Söhnen Juda Daniel, Hanania, Michael und Asaria. Und der Oberste der Hofbeamten gab ihnen andere Namen. Er nannte Daniel Belshazzar, Hanania Shadrach, Michael Meshach und Asaria Abednego. Aber Daniel nahm sich in seinem Herzen vor, sich nicht mit der Tafelkost des Königs und mit dem Wein, den er trank, unrein zu machen. Und er erbat sich vom Obersten der Hofbeamten, dass er sich nicht unrein machen müsse. Amen. Amen. Donc on a pris la crème de la crème, comme je disais, et on leur a changé de nom. Also man nahm, wie ich sagte, das Milch, des besten Milch von Gott, und man hat sie sogar andere Namen gegeben. Daniel a été nommé Belshazzar, Daniel bekam den Namen Belshazzar, qui voudrait dire, selon certaines traductions, que Baal le protège. Also in manchen Auslegungen heißt es, dass dieser Name bedeutete, dass der Gott Baal ihn beschützen soll. Donc à chaque fois qu'on le nomme, on colle le titre de Baal sur lui. Das heißt, jedes Mal, wo er gerufen wurde mit diesem Namen, hat man den Namen Baal, das zusammenhing mit der Bedeutung des Namens, auch gerufen. Ce qui est intéressant également ici, Was auch hier interessant ist, il y avait d'autres personnes qu'on a déportées également comme eux. gab es andere Personen, die mit ihm auch deportiert wurden. Mais Daniel, j'aime bien la traduction qui dit résolu dans son cœur Aber Daniel entschloss sich in seinem Herzen, de ne pas se souiller avec les mets du roi. sich nicht unrein mit dem Essen des Königs zu machen. Et quand on lit la suite de l'histoire, on voit comment ils ont trouvé faveur. Und wenn man weiterliest, sieht man, wie sie auch Gunst bekommen hatten. Ils ont pris des légumes au lieu de se souiller avec les mets du roi. Die bekamen Gemüse, anstatt sich mit der Tafelkost des Königs unrein zu machen. Et à la fin, ils avaient une meilleure mine. Und am Ende sahen sie sogar viel besser aus als die anderen, die vom König gegessen haben. Et au bout de 3 ans, ils ont été accueillis dans le ministère, je vais dire ainsi, ou bien au service du roi, parce qu'ils avaient un esprit supérieur. Und nach 3 Jahren wurden sie in Dienste im Hof des Königs zugelassen, weil sie einfach einen höheren Geist hatten. Alors si je compare la situation de Daniel à ce que nous vivons aujourd'hui, je dirais que nous, on n'est même pas, peut-être pas encore rendus à ce niveau-là. Also wenn ich vergleiche den Zustand von Daniel mit dem, was wir heute erleben, werde ich einfach sagen, wir sind noch nicht mal zu diesem Standpunkt gekommen. J'ai gardé mon nom, personne ne me force à prendre un autre nom. Ich habe meinen Namen behalten. Niemand zwingt mich, einen anderen Namen zu tragen. Je peux dire que je suis chrétienne et choisir de faire ce que je veux. Ich kann sagen, ich bin Christin und mich entscheiden, auch das zu tun oder lassen, was ich möchte. On commence à peine à ressentir cette pression-là. Gerade erst spüren wir ein bisschen Druck. Sur certains sujets qu'on ne peut pas se prononcer facilement et dire que non, Dieu dit qu'un homme ne doit pas épouser un homme. Zu manchen Punkte, wo wir nicht so deutlich oder so spontan und klar und deutlich sagen können, nein, Gott sagt, dass man nicht als Mann einen Mann zum Beispiel heiraten soll. Mais Daniel a résolu dans son cœur. Le mot résolu me plaît. Aber Daniel beschloss in seinem Herzen, und dieses Verb beschließen gefällt mir. Quand je compare l'attitude de Daniel avec mon attitude personnelle, Wenn ich vergleiche die Haltung von Daniel mit meiner persönlichen Haltung, je souhaite faire la volonté de Dieu. ich wünsche mir, den Wunsch Gottes zu erfüllen. J'aimerais bien faire la volonté de Dieu, faire l'œuvre de Dieu. Es würde mir gut tun, den Willen Gottes zu erfüllen. Mais je vois ici un jeune homme qui a résolu dans son cœur. Aber hier sehe ich einen jungen Mann, der sich selbst entschlossen hat in seinem Herzen. Une résolution ferme. Eine feste Entschließung. À quoi Dieu a répondu avec... Ou bien je vais dire quoi?
le jeune homme a montré sa fidélité vis-à-vis de Dieu. Also der Herr antwortete auch diese Entschlossenheit entgegen, denn dieser junge Mann hatte einfach seinen Willen Gott gegenüber einfach angezeigt. Ce n'est pas facile de voir un bon poisson braisé, de voir du porc bien sauté, un bon repas, mais tu ne prends pas, tu décides de prendre les légumes. Es ist nicht leicht, zum Beispiel gebratenen Fisch oder gebratene Koteletten zu sehen. Also was dir gefällt zu sehen, aber du entschließt dich, nein, nur Gemüse zu essen. Et logiquement, entre quelqu'un qui mange seulement les légumes et une autre personne qui mange les mets royaux, qui devrait avoir de l'embonpoint? Und logisch denkend, also zwischen derjenige, der nur Gemüse isst, und der andere, der wirklich Tafelkost vom König isst, wer sollte eigentlich besser aussehen? Vous n'avez pas répondu, hein? Ihr habt nicht geantwortet. Pardon? Celui qui mange les légumes doit avoir une meilleure mine que celui qui mange les mets du roi. Que non, parce que la nourriture du roi ne veut pas dire que c'est sans légumes. Il y a là-bas aussi les... Also das Essen vom König heißt es nicht, dass es ohne Gemüse ist. Es ist nicht nur, dass es sehr fettig ist, nein. La nourriture du roi, c'est pas n'importe quoi. C'est une nourriture de roi, comme son nom l'indique. Die Mahlzeit des Königs ist nicht irgendwas, es ist was Besonderes, wirklich die Mahlzeit des Königs. Qui est étudiée pour que quelqu'un se porte bien, que la santé y soit, l'embonpoint y soit. C'est une nourriture de qualité. Also dass auch qualitativ sehr gut ist, das studiert wurde, damit dem König immer sehr gut geht. Also wählt man einfach sehr gut aus, die Zutaten und alles bei der Vorbereitung. Mais ils ont choisi, ces jeunes-là, ils ont choisi de se satisfaire des légumes et de ne pas se souiller. Aber diese jungen Männer, die entschieden sich, Gemüse zu essen, anstatt vom Tisch des Königs zu essen und dadurch unrein zu werden. Hier à la formation théologique, on nous disait que c'est souvent pour le manger et le boire que nous nous compromettons. Pour le manger et le boire. Also gestern bei der biblischen Ausbildung im SEMEC haben wir verstanden einfach, dass meistens ist es durch das Essen und das Trinken, dass wir sehr schnell verseucht werden. Mais quand j'entends ça, ça me révolte. Mais franchement, seulement pour le manger, le boire. Aber wenn ich sowas manchmal höre, bin ich revoltiert, weil ich sage einfach nur wegen Essen und Trinken. Mais il s'agit véritablement de ça. Quand on se lève, on se casse, on étudie, on travaille, c'est pour manger, pour boire. Also tatsächlich geht es darum, wenn wir aufstehen, rennen nach draußen zum Arbeiten und alles, das ist doch einfach mit dem Ziel zum Essen und Trinken. C'est pour montrer à quel point nos valeurs sont terre à terre en fait. Und dies bezeugt einfach, wie unsere Werte so niedrig sind. Le manger et le boire. Das Essen und Trinken. C'est légitime, c'est sûr. Parce que si on ne mange pas, on va mourir. Mais la façon ou bien l'importance que nous accordons à ces sujets, c'est ça qui pose le problème. Es ist legitim, denn Essen und Trinken dürfen wir, aber es ist einfach den Wert, den wir einfach zu dem Essen und Trinken geben, das zu einem Problem wird. Ce jeune homme a payé donc un prix. Dieser junge Mann zahlte einen Preis. Ainsi que ses amis, ils ont payé un prix. Genauso wie seine Freunde, die haben einen Preis bezahlt. Et ils ont eu la balance juste. On a eu ici également un enseignement qui nous montrait qu'il faut qu'on ait la balance juste, de voir les choses éphémères de cette vie, de le peser avec les choses qui sont dans l'éternité. Und die haben einfach eine Waage genommen und da drin einfach gewogen, was besser ist. Und wir hatten das auch schon mal hier bei einer Lehre, wo es hieß, wir sollen einfach auf der Waage legen, auf einer Seite einfach die vergänglichen Sachen dieser Welt und auf der anderen Seite einfach die ewiglichen Sachen, also Sachen, die wir in der Ewigkeit besitzen werden. Ils ont su avoir la balance juste. Und sie wussten auch, wie abzuwägen. Et Dieu a répondu avec
avec toute sa divinité en rendant leur visage meilleur et leur intelligence 10 fois supérieure à ce que les autres pouvaient avoir. Und Gott antwortete mit seiner Göttlichkeit, indem einfach ihre Gesichter strahlender machte, 10-fache als für die von denjenigen, die vom Tisch des Königs aßen. Je ne veux pas réciter les choses qui nous souillent aujourd'hui. Je ne veux pas faire une liste de ces influences-là qui nous amènent à ne pas être dans la présence de Dieu, parce que les gens qui m'ont précédé ont déjà dit quelques-unes et je crois qu'on a quand même pas mal de listes et chacun sait à son niveau ce qui l'influence. Also ich werde nicht dahin eingehen jetzt, was für Sachen uns heutzutage unrein machen, denn diejenigen, die vor mir über dieses Thema gesprochen haben, haben die schon alle genannt und ihr wisst auch selbst persönlich, was in deinem Leben dich unrein macht. Mais je voudrais qu'on étudie l'attitude de Daniel, comment il a fait pour s'en sortir. Aber ich möchte, dass wir die Haltung Daniels studieren, wie er dazu fähig war, einfach durch das Ganze zu entkommen. Le premier mot qui a retenu mon attention, c'est qu'il a été résolu. Il a pris une décision ferme et formelle. Also das erste Wort, das ich für mich gemerkt habe, ist einfach, dass er entschlossen war. Er nahm eine feste Entscheidung und stand auch dabei. Mais la question que je me suis posée, c'est mais et les autres personnes qui ont été ramenées d'Israël, les autres jeunes? Und die Frage, die ich mir stellte, war einfach die anderen jungen Männer, die von Israel auch selbst deportiert wurden. Was wurde da aus denen? Peut-être qu'ils ont mangé les mets du roi, puisqu'on n'a cité que les 4 jeunes hommes-ci. Vielleicht aßen die doch vom Tisch des Königs, denn uns wurde nur überliefert, was aus den 4 Männern geschah. Et là, le passage biblique qui me vient à l'esprit, quand le Fils de l'homme reviendra, trouvera-t-il la foi sur cette terre? Und da kommt schnell hoch in meinem Herzen dieser Bibelvers, wo es hieß, wenn der Menschensohn auf die Erde kommen wird, wird er überhaupt noch Glauben finden? Donc, beaucoup de jeunes hommes, beaucoup de personnes de race royale, beaucoup de, je vais dire, chrétiens qui ont été sélectionnés, 4 ont pris la résolution de ne pas se souiller. Also viele junge Männer, die einfach vom königlichen Blut stammten, aber nur 4 darunter haben sich entschlossen, nicht unrein zu werden. Toujours est-il qu'ils ont été résolus, ces 4 jeunes hommes. Also die haben die Entschlossenheit gehabt, diese 4 Männer. Ils ont été fidèles à Dieu. Sie waren Gott treu. Ils ont accepté d'avoir cette foi stupide, je vais dire ainsi. Also sie haben sich entschieden, einfach den blöden Glauben zu haben. Parce que ça ne fait pas le poids de manger des légumes et de manger la nourriture du roi. Denn das ist nicht verständlich, nicht logisch zwischen Gemüse und Essen vom Tisch des Königs zu wählen, und da wählt man eher die Gemüse aus. Ils ont payé un prix et ils ont eu la balance juste. Sie haben einen Preis bezahlt und wussten auch, wie sie das Ganze bewerten sollten. Je vais vous raconter une petite anecdote personnelle. Ich erzähle euch jetzt eine persönliche Geschichte. Bon, vous connaissez tous mon histoire quand mon mari était en prison. Ihr kennt alle meine Geschichte, als mein Mann im Gefängnis war. Cette histoire m'avait révoltée. Diese Geschichte hatte mich so rebelliert. À telle enseigne qu'un jour j'ai dit à Dieu, so dass ich eines Tages zu Gott sagte, je ne sais pas si on est dans le bon de cette histoire de chrétienté là. Ich weiß wirklich nicht, ob wir wirklich im Richtigen stehen in dieser Geschichte mit Glauben, Christentum. Dis-moi véritablement ce que tu veux. Si c'est que c'est le vaudou qui est bon, dis-le-moi que j'aille dedans et que je me vautre bien que je le fasse. Also sag mir wirklich, was du willst. Wenn es doch jedoch so ist, dass Voodoo die richtige Antwort ist, dann sag es mir, dann werde ich schnell dahin gehen und wirklich tief darin gehen. Parce que j'ai entendu parler de ce genre de choses dans ma famille où mon grand-père était emprisonné.
Denn ich habe von solchen Geschichten gehört in meiner Familie, wo mein Opa im Gefängnis war. Ils étaient partis à la guerre pour le compte de l'Angleterre. Sie waren in den Krieg gezogen zugunsten von England Et ils ont été emprisonnés là-bas. und sie wurden dort festgenommen. Le jour convenu où devaient rentrer à la maison, An dem Tag, wo normalerweise nach Hause zurückkehren ils se sollte, sont juste tenus les mains, ils avaient le code, ce qu'il fallait dire. sie hielten nur alle die Hände einander und wussten genau, welches Wort sie aussagen sollten. Et ils se sont retrouvés à la maison. Und die befanden sich schnell danach zu Hause. Mais je ne parle pas de quelqu'un que j'ai connu, mon grand-père. Hein. Je Ich- l'ai vu, je l'ai connu. Ich rede nicht von irgendeiner Person, die ich nicht kenne. Nein, ich habe ihn kennengelernt, gesehen. À chacun, on avait donné quelque chose de particulier avant d'aller à cette guerre. Et ils sont rentrés tous. Und zu jedem einzelnen der Kriege wurde eine besondere Sache gegeben, bevor sie in den Krieg gezogen sind. Und die sind alle ohne Ausnahme zurückgekehrt. Et je me dis, mais je sors d'une famille comme ça. Und ich sagte zu mir, und aus solch einer Familie stamme ich. Et mon mari également est en prison. Und mein Ehemann befindet sich auch im Et je Gefängnis. ne pars pas le sortir. Und ich gehe nicht dahin, um ihn rauszuholen. Dis-moi la vérité. Sag mir die Wahrheit, Gott. Ça, c'est du côté maternel. Das ist auf der mütterlichen Le Seite. côté paternel, alors, c'est un niveau encore supplémentaire. Auf der väterlichen Seite ist es sogar noch viel, viel höher da. Et je me dis, mais dis-le vite parce que j'ai encore des gens qui pourraient m'aider à reprendre le flambeau. Und ich sagte, bitte antworte schnell, denn ich habe auf dieser väterlichen Seite sogar Leute, die jetzt mir sogar helfen können, schnell da zu handeln. Et je râlais, je râlais, je râlais. Und ich schimpfte und schimpfte und schimpfte. Et un jour, Und eines Tages le Seigneur m'a répondu. antwortete mir Gott, Qu'est-ce que tu as remarqué dans la vie de ta grand-mère? was hast du im Leben deiner Oma festgestellt? J'ai dit qu'elle était consacrée. Ich habe gesagt, sie war geweiht. Il me dit, mais voilà la réponse. Er sagte, das ist doch deine Antwort. J'ai appelé le pasteur Didier. Ich rief den Pastor Didier an. Pasteur Didier, c'est quoi la consécration? Pastor Didier, was ist denn eine Geweihung? Et il a commencé à m'expliquer la consécration. Und er fing mir einfach zu erklären, was eine Geweihung, einfach was die Geweihung ist. Et j'ai commencé à pleurer. Und ich fing an zu weinen. J'ai commencé à pleurer parce que je vois que ce que je désire, Und ich fing an zu weinen, denn ich stellte fest, dass das, was ich mir wünschte, je n'ai même pas... comment je vais dire? Voilà. Also das, was sie sich wünscht, sie erfüllte noch nicht mal die Vorbedingungen. Et je ne suis même pas prête à payer ce prix-là. Und ich bin noch nicht mal bereit, den Preis dafür zu zahlen. Là où la vieille ne devait pas porter les chaussures, elle ne les portait pas. Da, wo meine Oma keine Schuhe tragen sollte, sie trug sie nicht. Là où il ne devait pas balayer le sol après 18 heures, elle ne le faisait pas. An dem Ort, wo sie nicht den Boden kehren sollte nach 18 Uhr, das tat sie nicht. Elle suivait quelque chose de strict. Sie war so strikt, dass sie alles folgte, was angewiesen war. Et si quelqu'un de la maison, par mégarde, balayait le sol après 18 heures, elle criait, elle faisait ce qu'elle devait faire pour que la colère ne s'abatte pas sur la maison. Und wenn wehe, dass jemand im Hause den Boden kehrte nach 18 Uhr, dann schrie sie und machte genau das, was gemacht werden sollte, um den Zorn ihrer Götter zu mildern. Payer le prix. Den Preis zahlen. On est tellement attaché à nous-mêmes. Wir sind so verliebt von uns selbst. On ne veut pas payer un prix quelconque. On ne veut pas souffrir. Wir sind nicht bereit, irgendeinen Preis zu zahlen. Wir wollen doch nicht leiden. Souffrir dans la chair, alors, pour moi, c'est... Also leiden im Fleisch, für mich, oh, das ist das Schlimmste. Et on n'est pas prêt à payer le prix que ce jeune homme et ses camarades ont payé. Und wir sind nicht bereit, den Preis zu zahlen, dass dieser junge Mann mit seinen Freunden bezahlten. On n'a fait que allumer le four pour l'instant, mais on va augmenter la chaleur bientôt. Der Ofen wurde nur eingeschaltet, aber bald werden wir einfach die Wärme erhöhen. Comment est-ce que nous nous préparons?
Wie bereiten wir uns vor? Est-ce qu'on est déterminé, résolu dans le choix qu'on a fait? Sind wir entschlossen in der Entscheidung, die wir getroffen haben? Parfois, on n'est pas déterminé et on n'est pas résolu parce que on est venu à la fois. Ah, Maman Nina m'a dit que ça se passait comme ça. Manchmal sind wir nicht entschlossen, weil wir, als wir zum Glauben kamen, hatte Mama Nina zum Beispiel gesagt, so und so soll es ablaufen. Bon, je crois, je vais aussi y aller, on va voir. Okay, ich glaube, ich kann auch mal abtesten. Ich glaube, mal schauen, was passiert. Tant que ça ne me demande pas grand-chose, je le fais. Solange es von mir nicht einen Preis abverlangt, dann mache ich das doch. Mais quand ça devient des choses tellement importantes, comme dans le cas de Daniel, on te montre la fosse au lion et on te dit, on va te jeter dedans, ça c'est autre chose. Aber sobald es doch ernster wird, wie zum Beispiel bei Daniel, wo man dir zeigt einfach diese Die Grube. Grube und dann sagst du, jetzt, dann wird's schwieriger. Oui, il y a des influences de ce siècle qui menacent directement notre foi. Ja, es gibt Einflüsse in diesem Jahrhundert, die direkten Einfluss auf unseren Glauben haben. Mais comment est-ce que nous devons nous préparer pour y faire face? Aber wie sollen wir uns vorbereiten, um es zu widerstehen? La Bible dit que là où le péché a abondé, la grâce a surabondé. Die Bibel sagt, dass wo die Sünde vielfach war, da ist die Gnade noch vielfacher gewesen. Mais là, j'ai envie de demander, là où l'impudicité abonde, est-ce que notre sainteté surabonde? Und da will ich die Frage stellen, da wo Unzucht so schlimm ist da unsere Heiligung noch viel, viel höher? Là où l'effondrement des mœurs abonde, da wo die Werte der Gesellschaft komplett schlecht sind, est-ce que nos valeurs que Dieu nous demande d'avoir surabondent? Werden denn unsere Werte, die Gott von uns erwartet, noch viel höher? Là où la haine, les colères, le stress abondent, est-ce que notre amour surabonde? Da wo Hass, Zorn, Stress uns presst, ist unsere Liebe darüber hinaus gestellt? Bon, pourquoi maintenant est-ce qu'on doit faire tout ça? Aber warum sollen wir denn das alles tun? Pourquoi on doit vouloir payer un prix? Pourquoi on doit avoir une foi? Pourquoi est-ce qu'on doit être fidèle? Pourquoi? Warum sollen wir einen Preis zahlen? Warum sollen wir treu sein? Warum dies, das und jenes? Parce que le monde attend. Weil die Welt es erwartet. Avec un ardent désir. Mit großer Sehnsucht. La manifestation des fils et des filles de Dieu. Die Verwirklichung der Söhne und Töchter Gottes. Et le cri de notre cœur und das Geschrei unseres Herzens doit être, Seigneur, sollte sein, Herr, aide-moi à devenir cet enfant-là qui va manifester ta gloire ici sur la terre. Hilf mir, dieses Kind zu werden, das deine Herrlichkeit auf dieser Erde sichtbar machen wird. Ça englobe beaucoup de choses, hein? Und dies entschließt viele Sachen. Et pour chacun, ça a des particularités. Und für jeden Einzelnen hat es Besonderheiten. Moi, je demande à Dieu de m'aider, de quitter la foi pour arriver à la connaissance. Ich bitte Gott, mir zu helfen, von Glauben zum Kenntnis zu bringen, gebracht zu werden. Parce que pour moi, j'ai l'impression que la connaissance est un niveau supérieur. Denn für mich habe ich den Eindruck, dass Kenntnis eine Stelle über den Glauben hat. Si je dis par exemple que je crois que ce pull est jaune moutarde, wenn ich zum Beispiel sage, dass dieses Pulli die Farbe, also die Senffarbe hat, ich glaube, dass ich glaube das. Alors que si je dis je sais que ce pull-là a la couleur jaune moutarde, c'est pas la même chose. Aber wenn ich andersrum sage, ich weiß, dass dieses Pulli die Senffarbe hat, dann ist es was anderes. J'ai remarqué dans ma propre vie que j'étais prête à aller beaucoup plus loin là où je suis convaincue de quelque chose.
Ich habe in meinem eigenen Leben festgestellt, dass ich war bereit, sehr weit zu gehen, wenn ich von einer Sache, wenn ich überzeugt war von einer Sache. Et je demande à Dieu de me convaincre Und ich bitte Gott, mich zu überzeugen des choses dont j'ai besoin von den Sachen, die ich brauche, pour ne plus avoir de frein, damit ich keine Bremsen mehr habe, pour ne plus avoir peur. damit ich keine Ängste mehr habe. Même si on te dit que si tu parles de ça, on va te couper, vas-y. Auch wenn man mir sagt, wenn du darüber sprichst, wird man dich in kleine Teile schneiden, dann mache ich das doch. Je pense que c'est de ça que nous avons besoin. Und ich glaube, genau so was brauchen wir. Je ne voulais pas parler que moi toute seule, mais je voudrais ouvrir le débat. Aber ich will nicht nur hier allein sprechen, sondern einfach, dass jeder daran teilnimmt. Parce que c'est quelque chose qui nous concerne tous. Denn das ist etwas, das uns alle betrifft. Quelqu'un a-t-il quelque chose à ajouter, une question à poser ou Hat jemand etwas dazu